Wir hatten ja hier in den letzten Wochen einen ziemlichen Schwerpunkt auf dem Thema Mac auf dem Kanal, aber ein Review-Video kann und möchte ich euch nicht ersparen, denn ein Gerät habe ich hier noch in petto, was ich jetzt über 2 Wochen ausprobiert habe. Es handelt sich um das neue MacBook Pro 14 Zoll mit dem M4 Pro und hier ausgestattet mit einer Konfiguration mit einer 14-Core CPU, einer 20-Core GPU, 48 GB Unified Memory und 2 TB SSD. Also nicht das Basismodell, ist es ja sowieso nicht jetzt mit M4, sondern es ist ein M4 Pro. Aber eben auch jetzt nicht die Grundausstattung beim M4 Pro, sondern ein bisschen besser. Wir sprechen nachher darüber, was das bedeutet und ja, was das vor allem dann kostet. Äußerlich ist dieses MacBook Pro mit M4 Pro in vielerlei Hinsicht gegenüber seinen Vorgängermodellen, vor allem jetzt der M3-Generation aus dem November 2023, unverändert. Aber es gibt ein paar Punkte, die mich doch sehr ins Grübeln bringen würden, mir jetzt noch ein älteres Modell zu kaufen. Welche das sind, das verrate ich euch jetzt in diesem Video. Und wenn ihr es noch nicht getan habt, dann abonniert doch gerne diesen Kanal, da freue ich mich natürlich darüber, dann verpasst ihr auch kein Video mehr. Es wird hier in Zukunft nicht nur um den Mac gehen, sondern natürlich auch um iPhone, iPad, Apple Watch und was da sonst alles noch so ist, manchmal auch der Blick über den Tellerrand. Gerne Abo setzen, wenn ihr dabei sein möchtet. Ja, und ich will gar nicht lange um den heißen Brei reden, sprechen wir gleich über das Feature, was mir persönlich mit am besten gefällt bei diesem neuen MacBook Pro. Das ist die Möglichkeit, Nanotexturglas dazu zu bestellen. Das ist eine super Sache, denn dadurch habt ihr eben den Vorteil, dass wenn ihr irgendwie Licht habt, was von hinten, von der Seite, von sonst wo kommt, dass sich das nicht in dem Glas des Displays dann spiegelt. Zumindest jetzt nicht in dem Maße, wie ihr das von den bisherigen Glossy-Displays kanntet. Der Nachteil ist, und deshalb ist es auch häufig eine Glaubensfrage, dass der Kontrast gefühlt ein wenig nachlässt, weil das Ganze natürlich dann sehr matt wirkt. Ich möchte fast schon sagen, es sieht manchmal so aus, als wenn da irgendwie eine Folie auf dem Display ist und also die Inhalte des Displays sozusagen auf dieser Folie aufgedruckt sind, was aber irgendwie auch sehr cool ist, weil es irgendwie doch eine ganz andere Art von Display-Erlebnis ist. Aber die Vorteile sind meines Erachtens ganz klar auf der Seite des Nanotexturglases, sodass ich jetzt für Glossy momentan eher weniger Sympathien empfinde. Das habe ich dann zum Beispiel gemerkt in meinem Test, dass ich mich einfach mal im Wohnzimmer ans Fenster gesetzt habe. Die Sonne war, sie hat tatsächlich geschienen im November, war im Hintergrund und konnte hinten reinkommen. Es machte halt nichts. Es spiegelte nicht. Das Display wurde dadurch nicht beeinträchtigt, beziehungsweise eben die Anzeigequalität. Auch während Zugreisen, ich bin häufiger mal im Zug unterwegs und fahre nach Hannover und dann wieder zurück, ist das auch gerade im Sommer immer so eine Schwierigkeit, wenn man einen Fensterplatz hat und dann kommt eben das Licht von der Seite rein oder eben sogar schräg über die Schulter. Und im Freien natürlich ist es auch ein ganz großer Punkt, denn ich habe ja jetzt in diesem Jahr, war ich ja auch wieder in Kalifornien bei Apple und die kalifornische Sonne, so schön sie ist recht unerbittlich, wenn man draußen sitzt und da muss man eben auch darauf achten, wie die Display-Ausrichtung ist. Beim Nanotexturglas hätte ich da deutlich weniger Bedenken. Ja, und wenn wir uns mal hier den Vergleich anschauen, hier habe ich auf der einen Seite ein 13 Zoll MacBook Pro mit M1 und eben diesem klassischen Display, wie ihr es alle kennt, und das neue MacBook Pro mit der Nanotextur da nebeneinander. Und man kann ganz klar sehen, das Dachfenster, was hier im Hintergrund ist, das ist auf dem neuen Gerät nur noch im Ansatz zu erkennen, während es auf dem Glossy-Display eben sehr dominant ist und man muss wirklich schauen, dass man sich das Display so zurechtklappt oder sich halt anders hinsetzt, dass es einen nicht ständig dann im Bild auftaucht. Vor allem, wenn man bedenkt, dass der Aufpreis mit etwa 170 € jetzt auch nicht so irrsinnig hoch ist, kann man sich, finde ich, das schon sehr gut mal gönnen. Aber ich weiß, wie gesagt, das ist eine Glaubensfrage. Einige von euch wollen das um gar keinen Preis. Für mich persönlich ist es ein ganz großer Vorteil. Apropos Vorteil, da sind wir natürlich beim Display an sich, wo man sagen kann, ein hervorragendes Display wird hiermit noch besser. Die Auflösung 3024 x 1964. Wir haben 120 Hertz mit dem sogenannten Promotion Display, das dazu führt, dass eben Bildschirminhalte flüssiger laufen. Ihr wisst es von mir, ich sehe das jetzt nicht ganz so krass. Also für mich ist eben 60 Hertz auch mal noch okay gewesen. Aber wir nehmen natürlich gerne diesen Vorteil, dass es dann besser, dann flüssiger dargestellt wird. Was ich allerdings sehe, ist, dass die Standardhelligkeit in SDR auf 1000 Nits erhöht wurde. Also man kann sie entsprechend hochstellen. Das ist richtig hell. Ja, und da sind wir wieder bei dem Thema WWDC und Außeneinsätze. Also besonders in den Sommermonaten, wenn man im Freien mit dem Gerät arbeiten möchte, ist das natürlich ein Riesenvorteil,
wenn man dann eben die Helligkeit höher stellen kann. Und wir haben ja in den letzten Jahren durchaus da auch dann Verbesserungen gesehen im Peak-Bereich. Der Peak-Bereich liegt weiterhin bei 1600 Nits, aber die Standardhelligkeit ist natürlich das Maß der Dinge und wiegt da schwerer. Sehr schön finde ich weiterhin, aber das ist nichts Neues, das Kontrastverhältnis von 1.000.000:1. Die sehr tolle Farbwiedergabe, wie wir lesen können, ist es jetzt ja so, dass Apple auch mit Quantenpunkten arbeitet im Mini-LED-Display. Das soll dann auch nochmal eine leichte Verbesserung gebracht haben. Ja, kurzum, das Display ist spitze, aber bis auf die Nanotextur natürlich nur für jene, die von deutlich älteren Geräten kommen, denn viele Vorteile der Displays hatten wir jetzt ja auch schon beim Vorgängergerät. Weiter geht's mit der Kamera. Über die Webcams von Apple wollen wir hier mal nicht lästern. Hinlänglich bekannt ist ja, dass Apple das lange nicht als Top-Priorität angesehen hat. Die gute Nachricht ist jetzt mit diesem neuen Gerät, es wird besser. Wir haben die 12-Megapixel Center-Stage-Kamera eingebaut und wir haben die bekannten Instrumente, wie zum Beispiel Studiolicht, Porträtmodus, Folgemodus. Ja, und insgesamt muss ich sagen, wir haben weniger Rauschen. Das fällt schon auf im Kamerabild, aber wir sind weit weg von einer 4K-Kamera, also sprich einer Kamera, die sich für mehr als Konferenzen eignet, aber wir nehmen ja jede Verbesserung da durchaus mit. Apple wirbt ja auch damit, dass Desk View jetzt dazugekommen ist, eine Möglichkeit eben, dass den Bereich, der vor einem ist, dann ins Bild dann einzublenden. Ich muss ehrlich sagen, ich finde das eher suboptimal. Man sieht die Verzerrung und ich musste dann eben auch dann das Display in einer Weise falten, dass es dann wirklich den Bereich auch erfasst. Und naja, so ganz schwer ist es nicht für mich ins Gewicht gefallen, weil ich es eigentlich auch, zumindest für meine Bedürfnisse, nicht wirklich brauche. Also unterm Strich, die neue Kamera ist okay. Die ist besser als das, was wir vorher hatten, aber plant mal besser nicht eure YouTube-Karriere damit. Jetzt kommt der Punkt, wo Besitzer einer vorherigen M-Serie entweder nervös werden oder schon die Tastatur im Anschlag haben, um mir zu schreiben, das brauche ich nicht. Ja, die Rede ist vom M4 Pro und dem Leistungszuwachs, den wir hier verzeichnen. Blicken wir doch am Anfang erstmal auf den Benchmark. Wenn wir das jetzt mal im Vergleich sehen zu den Vorgängergenerationen, dann kommen wir beim M1 Pro von 2387, haben uns entsprechend gesteigert. Viel deutlicher ist die Steigerung beim Multicore Benchmark von 12.339. Ja, und wenn wir gucken, der M3 Pro war ja auch recht gut dabei. Also wir sehen gerade beim Multicore dann doch nochmal eine deutliche Steigerung. Die Frage ist natürlich was bedeutet das in der Praxis? Und das habe ich sehr ausführlich in meinem Mac Mini Test dargelegt. Also schaut euch gerne das Video dazu an, zu diesem Alltagstest mit dem Mac Mini M4 Pro, um mal zu schauen, wo kommen einem denn diese Benchmark-Zuwächse überhaupt wirklich dann zugute. 4 Jahre nach dem ersten M-Prozessor muss ich insgesamt sagen, dass Apple da eine sehr steile Entwicklungskurve hingelegt hat. Der Sprung von Intel zum Apple Silicon, der war natürlich ein Einmalereignis. So groß waren zumindest die empfundenen Unterschiede danach nicht mehr, weil irgendwann sieht man halt den Zuwachs nur noch in den Spitzen. Sprich, wenn der Chip richtig gefordert wird. Dennoch beachtlich, wie jetzt zum Beispiel dieser Schwerpunkt mit Grafik seit dem M3 oder generell die Leistung seit Anbeginn der M-Prozessoren weiter steil bergauf gegangen ist. Und ja, ich bin gespannt, wie Apple das dann auch in den künftigen Generationen dann macht. Wir haben jetzt ja hier die zweite Generation mit 3 Nanometer Bauweise, was dann auch der Energieeffizienz zugutekommt. Wir sehen 2 Stunden mehr laut eben den Angaben von Apple. Man kann denen meistens auch recht gut trauen, sodass das Gerät 24 Stunden natürlich in bestimmten Nutzungsszenarien und wenn man es nicht zu sehr beansprucht, eben mit einer Akkuladung durchhalten kann. Ich weiß, viele, die das jetzt hier zuschauen, das habt ihr mir beim Mac Mini schon geschrieben, liebäugeln ja eher mit einem M4 und wundern sich, warum dieser Malte immer nur vom Pro redet. Recht habt ihr. Also für sehr vieles, auch bei mir, ist ein M4 vollkommen ausreichend. Bei mir sind es halt die Themen Video-Editing, also sprich dieser wunderbare YouTube-Kanal und Programmierung mit der Apfelfunk-App, die den Ausschlag geben, dass ich einfach mit einem Pro-Prozessor für mich einen Effizienz- und Zeitgewinn sehe und der ja auch dann mess- und spürbar ist. Und da ist der M4 Pro schon wirklich extrem gut unterwegs. Also auch in Jahr 4 des Silicons gilt, wenn ihr für euch keinen dringenden Bedarf seht, dann fahrt ihr immer noch gut mit euren bisherigen Prozessoren. Da sind andere Faktoren, die ich ja hier auch nenne im Video, durchaus ausschlaggebender. Zu diesen Faktoren zählt zum Beispiel die Anschlusssituation. Wir haben jetzt ja bei dem M4 Pro Gerät vom MacBook Pro den Umstieg auf Thunderbolt 5. 3 Anschlüsse sind da, die können jeweils 120 GB pro Sekunde übertragen. Und im Moment ist das noch eine ziemlich theoretische Größe.
denn es gibt ja noch gar nicht so viele Geräte, die das wirklich unterstützen, aber es wird natürlich mit jedem Jahr in der Zukunft bedeutender. Und eine gute Möglichkeit ist es obendrein, den Speicher aufzurüsten, ohne eben ein teures Upgrade gleich beim Kauf vornehmen zu müssen. Wir sprechen ja dann nachher auch noch über die entsprechenden Preise. Schön ist auch, dass man mit dem M4 und M4 Pro jetzt 2 externe Displays und das Built-in-Display, also das eingebaute Display, dann ansprechen kann. Das ist für den M4 vor allem interessant. Und beim M4 Max kann man ja sogar bis zu 4 externe Displays plus das eingebaute nutzen und das ist schon eine sehr beachtliche Anzahl. Ansonsten ist es das altbekannte Setup. Wir haben einen SD-Karten-Slot, der sich vor allem für die Fotografen und Videografen dann eben bewahrt hat. Wir haben MagSafe 3, den magnetischen Anschluss, um eben dort dann den Strom aufzuladen, wobei ich glaube, dass sehr viele heute aus Bequemlichkeit dann doch einen der Thunderbolt-Ports mit USB-C einfach dafür benutzen, geht ja eben auch. Wir haben einen Kopfhöreranschluss 3,5 mm und wir haben einen HDMI-Anschluss, wenn ihr ein Display auf diese Weise anschließen möchtet. Was ja auch viele bewegt, ist die Frage, wird das Ding eigentlich laut, wenn es jetzt beansprucht wird? Und da gilt das, was ich auch in den letzten Jahren bei den Testgeräten jeweils gesehen habe. Sie bleiben weitgehend leise, nur wenn man natürlich Spiele darauf abfährt, die sehr anspruchsvoll sind, dann kann es schon mal sein, dass eben dann die Lüfter, deren Schlitze dann auf der Unterseite sind, dann entsprechend angeworfen werden. Man merkt es aber als Nutzer vor allem auch durch die Wärme, die entsteht. Und da kann es schon ganz schön warm werden, das Gerät. Also das ersetzt im Winter durchaus dann eben den Heizlüfter, im Sommer natürlich. Und da kommt man ja eher auch auf höhere Temperaturen. Da ist es dann natürlich manchmal so, okay, das Empfinden ist unterschiedlich. Ich finde es schon manchmal etwas warm, aber gut, das ist natürlich der Preis der Leistung. Ein Punkt noch zur Anschlusssituation. Wir haben weiterhin Wi-Fi 6E. Wir haben noch kein Wi-Fi 7 wie beim iPhone. Ein bisschen schade, weil dieses ganze Gerät ja eben auch mit Thunderbolt 5 unter dem großen Oberbegriff der Zukunftsfähigkeit steht. Kurios, dass Apple das hier noch nicht eingeführt hat, aber ein Weltuntergang ist es natürlich auch nicht. Altbekannt ist dann beim Design. Wir haben ja vieles, was beim Alten geblieben ist. Wir haben das gleiche schnittige Design der Vorjahre. Wir haben als Farbton, und das ist hier beim Testgerät, man kann ja eben auch Silber nehmen, das Standardmodell, aber ich habe hier Space Black, was ja eher Anthrazit ist, nach wie vor. Aber es gefällt mir auch in Jahr 2 als Farbton sehr gut. Was wiederum weg ist, ist Space Gray, was ich zuletzt aber auch wegen der farblichen Nähe eher verwirrend gefunden habe. Also so gesehen hält sich dann jetzt meine Trauer darüber dann doch sichtlich in Grenzen. 1,6 Kilo bringt das ganze Gerät auf die Waage, ist natürlich schon ein kleines Kaliber. Kommen wir zu den Preisen. Ja, die Preise gehen bei 2.399 € los, wenn man sich für ein M4 Pro entscheidet. Dann kriegt man 12 CPU und 16 GPU-Kerne, 24 GB Unified Memory und eine 512 GB SSD. Man kann das Ganze natürlich aufrüsten. Bis 48 GB Unified Memory sind möglich. Wenn man noch mehr möchte, muss man dann auf den Max wechseln. Es gibt nicht die Möglichkeit, bis 64 zu gehen. Am Testgerät von Apple, das ich euch ja am Anfang beschrieben habe, sind wir bei einem Preis von 3.529 €. Teuer wird es vor allem bei den SSD-Upgrades. Also falls ihr einen Fully Spec'd M4 Pro, MacBook Pro erwerben wollt, dann seid ihr bei 4.679 €. Insgesamt muss man sagen, wer wie ich bislang ein 13 Zoll MacBook Pro mit M1 hatte, der sieht sich schon einer zunehmend größeren Versuchung ausgesetzt, jetzt mal zu upgraden. Und dabei muss es gar nicht unbedingt der M4 Pro sein. Der M4 genügt, wie gesagt, eben für sehr, sehr viele Use Cases. Und ja, viele haben ja auch mir die Frage gestellt, kann ich damit Videoschnitt machen? Das konntet ihr ja schon seit dem M1. Es ist von Jahr zu Jahr besser geworden. Und der M4 als Basisprozessor ist jetzt dann noch besser dafür geeignet, weil er auch einen Leistungszuwachs eben verzeichnet. Wer den Sprung wagt, von früheren Apple Silicon Generationen zu kommen, der hat die besseren Grafikmöglichkeiten, die sich ja jetzt mit dem M3 eingestellt haben. Der hat die höhere Energieeffizienz der 3 Nanometer Bauweise. Jetzt ja nochmal eine Laufzeit von plus 2 Stunden bei M4 und M4 Pro. Ja, und der hat natürlich auch die seither deutlich erhöhte Leistung. Und nebenbei, die Wiederverkaufswerte für Macs sind ja auch nicht so schlecht. Grundsätzlich würde ich aber sagen, wer von der M2 oder M3 Generation kommt, der muss schon auf etwas Bestimmtes spekulieren, sonst lohnt sich der Umstieg nicht. Wer von Intel kommt, der erhält allerdings von Jahr zu Jahr ein besseres Umstiegsangebot von Apple. Mich hat, und das habt ihr wahrscheinlich gemerkt hier im Laufe des Videos, vor allem die Nanotextur jetzt auf den Geschmack gebracht. Und ich finde, gepaart zum Beispiel mit einem M4 Basismodell ist das ein ziemlich guter Deal, sich sowas dann zu kaufen.
Ja, habt ihr Fragen zum neuen MacBook Pro 14 Zoll, zum M4 Pro, zu dem, was ich hier euch erzählt habe, dann schreibt mir gerne. Vielleicht habe ich auch was vergessen, dann ergänzt es gerne. Ich freue mich ja auch immer über euer Schwarmwissen, was ihr hier dann eben einbringt in diesem Kanal und die spannenden Diskussionen, die es dann auch gibt. Jetzt beim Mac Mini Video mit der VM und Windows gab es ja auch sehr interessante Diskussionen. Also schreibt es gerne in die Kommentare. Ich freue mich wie immer über Likes, wenn euch das Video gefallen hat, und natürlich Abos, dann verpasst ihr nichts hier im Kanal. Ich sage danke für euer Interesse. Bis zum nächsten Mal. Tschüss von der Nordsee.